Du bewegst dich im Dunkeln. Du siehst nichts. Du tastest dich vor. Deine Hände greifen ins Leere und werden nie etwas berühren. Unter deinen nackten Füßen spürst du eine unwirkliche, kalte, glatte Fläche. Du bist dir nicht einmal sicher, ob sie überhaupt real ist. Seit Jahren schon lebst du im Dunkeln. Die Dunkelheit ist dein Zuhause. Sie versorgt dich mit allem, was du brauchst. Aber du bekommst trotzdem nichts. Du fühlst keinen Hunger, Durst und keine Müdigkeit. Nicht einmal den Schmerz, den du dir selber zufügst, damit du aus diesem Albtraum aufwachst, spürst du. Du liebst die Dunkelheit, aber zugleich fürchtest du sie. Du fürchtest die Monster, die in der Dunkelheit genau so ihr Zuhause haben wie du. Manchmal hörst du sie, ihr Stöhnen, ihre Schritte. Und du kannst sie riechen, ihren fauligen Geruch nach Verwesung. Du betest, dass sie dich niemals entdecken werden. Angst erfüllt dein Leben, weil du nicht weißt, ob du jemals wieder aus diesem Albtraum aufwachst. Jeden Tag hoffst du, dass dies dein letzter Tag in der Dunkelheit ist. Das Licht ist nur noch eine vage Erinnerung an ein vergangenes Leben. Aber du weißt, dass du das Licht nie wieder erblicken wirst, denn du bist schon längst tot.